ja. Guck mal, was ich kann, Willi. Bieben. Ist das etwa eine Miefkugel? Nein, das ist ein Pilz. Versuch's auch mal. Komm, wir spielen. Wir sind Mistkäfer. Ja, lustig. Und der Pilzball lief doch gar nicht. Meine Ballerina, hey, oh. Balli! Hey, sie heißt Ballerina! Ballerina, bist du verletzt? Wo steckst du, meine Goldkugel? Mein liebster Balli! Dein Ball ist auch weg, da hast du ja ganze Arbeit geleistet. Ein Mistkäfer verliert niemals seine Kugel, du Anfänger! Ich hab Balli nicht verloren, Maya hat ihn weggeschubst. Aber doch nicht mit Absicht, Ben. Das war ein Unfall und ich helfe euch suchen. Wir finden eure Bälle. Versprochen. Ich bin Maya. Und wer bist du? Wolf, aber das ist nicht wichtig. Es geht hier nur um meine Ballerina. Von wegen. Balli, Balli, wo hast du dich versteckt? Rienchen, mein Bällchen, roll nicht weg. Bleib, wo du bist. Dein Rolf ist gleich wieder bei dir. Erst wird er weggeschubst und jetzt ist er irgendwo allein. Balli wird ganz durcheinander sein. Hey, wohin so eilig? Sag mal, hast du vielleicht eine runde Schönheit entdeckt? Zarter Duft, glatt wie Seide, rund wie die Sonne. Auf solche Bälle seid ihr fliegender Schaf. Maya, hast du das gehört? Er findet seine Miefkugel so schön wie die Sonne. Balli ist noch viel schöner als die Sonne. Aber er braucht Bewegung, damit er so schön bleibt. Wenn er irgendwo herumliegt, wird er alt und trocken zusammenfallen und hässlich werden. Kommt her, ich hab einen gefunden. Balli. Ballerina. Meine kleine Kuschelkugel, ich liebe dich so. Jetzt wird alles wieder gut. Nie wieder wird uns etwas trennen, das verspreche ich dir. Das hast du sehr gut gemacht, so ganz alleine auf der Wiese. Ja, bist eben schon ein großer Balli. Hey, Pfoten weg von Ballerina. Sie mag es nicht, wenn fremde Käfer so mit dir reden. Ballerina? Quatsch, ich erkenne doch wohl meinen Balli. Oh nein, so riecht nur meine wunderschöne, süße Ballerina. Ich kenne Balli, seit er klein ist. So klein wie ein Hasenköttel, klar? Denk doch mal an den anderen Ball, der ist ganz allein. Ja, da hast du recht.